Hallo Leute, heute gibt es ein neues Status-Update von mir. Und zwar geht es mir mittlerweile wieder recht gut. Es ist zwar noch nicht alles so, wie es sein soll, aber Laufen funktioniert wunderbar und ich kann auch wieder einiges in der Werkstatt machen. Ich habe auch schon zwei kleine Projekte in der Werkstatt umgesetzt. Und zwar zum einen einen Kamerakran habe ich, oder Kameraständer oder wie auch immer man es nennen möchte. Dementsprechend kann ich nämlich euch jetzt hier herholen oder wegschieben, nach oben und ganz normal nach unten fahren ohne Probleme. Des Weiteren habe ich drüben im anderen Raum den alten Spinnschrank auseinandergesägt und in das Loch eingebaut, was in der Vorsatzwand noch war. Allerdings kann ich euch davon leider kein Video zeigen, weil die Speicherkarte von der Kamera beim Kopieren der Videos gemeint hat, kaputt gehen zu müssen. Dementsprechend werde ich euch jetzt in dem Video kurz erklären oder zeigen, wie der Kameraarm, Kran, was auch immer, ausschaut, welche Funktion der hat und was er alles kann. Und zum Zweiten zeige ich euch dann auch noch drüben im anderen Raum, wie der Schrank jetzt aussieht, beziehungsweise wie jetzt auch die fertige Wand ausschaut. Und dann würde ich sagen, packe ich mal mein Handy aufs Stativ und zeige euch mal damit so den Kamerakran, wie der aussieht, wie er aufgebaut ist und was er so an Funktionen hat. Das ist das gute Stück jetzt. Ich habe für diesen Kameraarm oder Kran zwei Alurohre verwendet, und zwar einmal ein 45 x 45 bzw. ein 25 x 25 Alurohr. Das hat jetzt eine Länge von 2 Meter, das hat jetzt eine Länge von 1 Meter, so dass ich jetzt hier die Kamera zum einen in der waagerechten hin und her bewegen kann und zum anderen in der senkrechten hoch und runter bewegen kann. Das Ganze läuft gewichtsneutral, heißt, im Inneren von dem Rohr läuft ein Gewicht, welches genauso schwer ist wie der ganze Bau, der hier dran ist. Hier vorne an der Vorderseite, habe ich mir den Grundträger konstruiert, den ich hier auf das Alurohr draufgeschraubt habe, auf dem meinen vorhandenen Kugelkopf, den ich noch rumliegen hatte. Und hier oben habe ich mir dann noch eine Aufnahmeplatte gedruckt, um eben die Kamera raus und wieder rein hängen zu können. Und so bin ich jetzt mit meiner Kamera ziemlich beweglich. Auf der Seite habe ich mir meinen LED-Strahler, den ich sonst irgendwo positioniert habe, einfach mit Magneten befestigt. So habe ich die Möglichkeit, den immer noch mal wegzunehmen und für andere
Optionen zu nutzen. Das ganze System wird über eine ganz normale Autobatterie gespeist. Zum Laden der Batterie habe ich mir hier eine Kaltgerätebuchse eingepasst. Und das Gegenstück von diesem, so ein ganz normales Kaltgerätekabel, habe ich an ein Batterieladegerät angeschlossen, sodass ich jetzt einfach diesen Kaltgerätestecker vom Batterieladegerät hier reinstecken kann und die Batterie einfach laden. Hier im hinteren Bereich sieht man jetzt die Stromversorgung. Ja, da geht unten von der Batterie kommt ein Kabel hoch, geht hier an einen Hauptschalter. Hier habe ich die Spannungsanzeige der Batterie. Hier sind nochmal USB-Anschlüsse, um zum einen den LED-Strahler laden zu können und zum anderen andere Dinge, die jetzt noch mit angeschlossen werden sollen, wie zum Beispiel jetzt die Mikrofone. Ja, da kann ich dann nochmal ein USB-Kabel von hier nach vorne legen zum Funkmikrofon, um dann das laden zu können. Ja, und so kann man dann schön die Kamera vor- und zurückfahren, so wie man es eben braucht, oder eben die entsprechende Höhe auch mal ganz schnell ändern, so wie es eben erforderlich ist. Hier ist jetzt dann das Netz, das ganz normale Batterieladegerät, ja, und da ist der Kaltgeräteanschlussstecker, den habe ich da angestöpselt, so dass ich die Batterie, sofern sie geladen werden muss, einfach anstecken kann und aufladen. Das war jetzt die erste Neuigkeit, die ich hatte, und dann würde ich sagen, gehen wir einfach mal rüber in den anderen Raum und dann zeige ich euch, wie jetzt der Schrank aussieht und besonders wie jetzt die Wand ausschaut. Das ist jetzt der frisch eingebaute Schrank aus dem alten Spind. Ja, das sind jetzt einfach ganz normal diese Fächer. Hier habe ich teilweise schon Sachen eingeräumt, ja, so dass jetzt die Wand im Gesamten fertig ist. Ja, und so sieht jetzt halt die komplette Wand einmal aus. Ja, hier habe ich diese kleineren Einbauschränke, da vorne eben den größeren Einbauschrank. Wie geht es jetzt hier in der ganzen Geschichte weiter? Hier unten drunter kommt jetzt noch auf die gesamte Länge hin ein Brüstungskanal, der dann hier hinten entlang, hier hoch, um hier dann von der Verteilung die entsprechenden Kabel abzugreifen für die Starkstromsteckdosen bzw. für die normalen Steckdosen. Ein nächstes Projekt wird sein, mein Plattenwagen fertig zu machen, beziehungsweise den erst einmal überhaupt zu bauen, damit ich hier mein ganzes Plattenmaterial, was jetzt aktuell noch hier in dem Raum steht, mobil habe und rausfahren kann in den anderen Raum, weil hier andere Sachen dann rein sollen. Was noch kommen wird, ist ein Wanddurchbruch von diesem Raum rüber in die Werkstatt, sodass jetzt beide Räume dann als ein Raum zu nutzen sind. Und
und ich dann einen Teil der Maschinen, wie jetzt die Hobelmaschine zum Beispiel oder die Absauganlage hier in diesem Raum positionieren werde, damit ich da drüben in der Hauptwerkstatt eben ein bisschen mehr Platz habe. Ja. Das soll es jetzt dann von diesem Video erstmal gewesen sein. Im nächsten Video geht es dann weiter mit dem Plattenwagen. Ja. Wenn dich also interessiert, wie der Plattenwagen aussehen könnte, dann am besten gleich unten abonnieren, Glocke nicht vergessen, denn dann kriegst du auch mit, wenn es von mir ein neues Video gibt. Und bis dahin wünsche ich euch jetzt noch eine schöne Restwoche und hoffe, ihr seid beim nächsten Mal wieder dabei, wenn es heißt, willkommen bei den Werkstattgeschichten.